Wir sind spazieren rund um den Mindelsee, der ist dort. Ich habe ihn auch noch nicht so richtig gesehen. Der ist angekommen. Er schläft. Alles gut. Sehr schönes Wetter heute. Sehr schön. Sieht doch schön aus hier. Das wäre auch was für Korat zum Balancieren. Richtig schön hier. Schöne Strecke. Hier ist der Mindelsee zu sehen. Schön. Da kommen wir her. Mal gucken, wo es weitergeht. Schafe. Schafe, richtig. Ja, wir sind noch um den Mindelsee. Immer noch. So viele Schafe. Sie ist nach einer Stunde schon aufgewacht, als der Weg weniger ruckelig wurde. Das sind Schafe, ja. Aber traumhaft schon. Ich glaube, da geht es dann rum. Schön, da sind Ziegen. Schöne Enten da unten. Und wir müssen uns beilen. Verabredet. Wild Park. Wild Park, so Wild Park, genau. Richtig. Und... Wooh. Ja.